Du hast dein Auge auf Emma geworfen, nicht wahr? Blödsinn, ich hab doch nichts. Ich habe beschlossen, Emma zu heiraten. Das sollen dir diese Blumen sagen. Ich weiß genau, woran du denkst, wenn du mir diese Blumen schenkst. Warum diese Nacht bloß zu Ende geht, wär sie doch nie nachts an. Ich bring ihn um den Adler. Ihr seid Männer, wir sind Frauen, ihr müsst euch in die Schnauze hauen. Auge um! Scheiße! Scheiße, Scheiße, Scheiße! Moderner